Gott ist unsere Zuflucht und Stärke, ein bewährter Helfer in Zeiten der Not. Darum fürchten wir uns nicht, selbst wenn die Erde erbebt, die Berge wanken und in den Tiefen des Meeres versinken, wenn die Wogen tosen und schäumen und die Berge erschüttert werden. Ein breiter, mächtiger Strom belebt die Stadt Gottes, die Wohnung des Höchsten, den heiligen Ort. Gott ist in ihrer Mitte. Schon früh am Morgen beschützt er sie. Niemals wird sie ins Unglück stürzen. Ringsum toben die Völker und ihre Macht wird erschüttert. Gott lässt seine mächtige Stimme erschallen und die Erde vergeht. Der Herr über Himmel und Erde ist mit uns. Der Gott Jakobs ist unser Schutz. Kommt und seht, was der Herr Großes getan hat. Seine Taten verbreiten Entsetzen. In aller Welt bereitet er den Kriegen ein Ende. Die Kampfbögen bricht er entzwei. Er zersplittert die Speere und verbrennt die Kriegswagen. Seid still und erkennt, dass ich Gott bin. Ich stehe über den Völkern. Ich habe Macht über die ganze Welt. Der Herr über Himmel und Erde ist mit uns. Der Gott Jakobs ist unser Schutz.